Bahn kommt. Na dann. Moin! Wir melden uns hier von der dänischen Grenze und zwar in Harreslee. Wir kaufen jetzt noch ein bisschen was ein und dann finden wir hoffentlich in nicht allzu weiter Entfernung einen Platz zum Übernachten. Wir haben diesmal ein bisschen mehr dabei, weil wir uns einen gemütlichen Abend machen wollen und wir nehmen euch mit. So. Ja, wir müssen jetzt leider doch noch ein Stückchen weiterlaufen, denn in dem Geschäft, in dem wir eben waren, gibt es nur Großpackungen. Wir müssen aber noch Wasser holen, da wir keine Flaschen dabei haben und uns so ein bisschen darauf verlassen haben, dass wir hier irgendwie einzelne Flaschen bekommen, was ja auch normalerweise eigentlich kein Problem darstellen sollte, aber in dem Geschäft da gerade gab es wirklich keine einzelnen Flaschen. Wir hoffen jetzt, dass wir im nächsten Laden fündig werden. Der Supermarkt heißt Kalle. Wie sollte es anders sein? Ja. Der Kalle. Es ist, als würdest du in Deutschland einen Supermarkt Heinz nennen. Ja. So, Kalle war gnädig zu uns. Wir haben jetzt immerhin 3 0,5 Liter Flaschen. Jenny hat auch noch eine Flasche mit einem 3/4 Liter von zu Hause mitgebracht. Ist besser als nichts. Die können wir dann unterwegs hoffentlich wieder befüllen. Angeblich kommen da ein paar Wasserstellen, aber je nachdem, wo wir unseren Übernachtungsplatz finden, ist dann kein Trinkwasser in der Nähe. Das heißt, wir müssen darauf achten, dass wir genügend Wasser haben heute Abend, weil wir uns natürlich auch noch einen Kaffee machen wollen und so weiter. Und wir haben Bier. Wir werden nicht verdursten. Dänische Grenze. Wenn wir über die Brücke gegangen sind, sind wir in Dänemark. Zieh mal hier mein Handy raus. Nur das Handy ohne die Hülle, wenn es geht. Geht nicht. Mist. Schöner Blick auf die Flensburger Förde. Und schwupps sind wir in Dänemark. Yay! Hier sieht man noch die Aufnahme des Grenzbaums von früher. Gegenfoto. Haha. So ist das, wenn man nicht alleine in der Pampa rumrennt. Da weiter. Eine Schaukel. Die ist mir aber viel zu oben. Sieht auch nicht mehr ganz so vertrauenerweckend aus. Nicht so richtig. Ich weiß nicht, ob ich mich da dranhängen würde. Das ist ein kleiner Bach. Gott, ist das alles idyllisch. Ekelhaft. Aber echt. Den fand ich rein und du hast auf Video. Also eine Shelterhütte wäre frei. Wir schauen jetzt aber mal, ob der Zeltplatz eventuell frei ist.
weil es riecht hier schon nach Feuer. Kann also gut sein, dass da jemand ist und sich schon einen gemütlichen Tag macht. Dann müssten wir am besten unten auf die Shelter ausweichen. Ist ja auch nicht unbedingt schlecht. Ist man direkt am Wasser, kann schön auf die Ostsee rausgucken und hat wahrscheinlich auch ein bisschen Treibholz zum Feuer machen. Der ist frei. Ja. Hier liegt sogar ein bisschen Feuerholz. Und eine Feuerstelle. Feuerstelle sowieso mit einem dicken, fetten Grill. Und hier wäre wahrscheinlich der Platz, wo man sein Zelt aufschlagen kann. Oder da unten, das müssen wir mal sehen. Ich glaube, da unten ist vielleicht sogar ein bisschen besser. Sieht ein bisschen ebener aus. Ja. So ganz ideal eben ist es nicht, aber das ist hier in der Landschaft auch kein Wunder. Aber ich glaube, hier können wir glücklich werden. Könnte gehen, aber da ist, glaube ich, gerade. Meinst du? Das Schöne an unserem Zelt, das wir dabei haben, das ist zwar sackeschwer eigentlich, weil das ist einfach nur so ein stinknormales Campingzelt, was wir noch hatten. Aber das ist freistehend. Das heißt, wir können die innere Hülle aufbauen und können sie dann umherschieben und gucken, wo es am besten passt. Und ich würde sagen, das machen wir jetzt als allererstes. Kaffee? Jawohl. Kaffee. Ich gehe mal ein bisschen Feuerholz scouten. Hoffentlich finde ich welches. Auch jemanden Unterstand improvisiert mit einer Feuerstelle. Ich weiß nicht, ob das so schlau ist hier in der Region. Hier gibt es ja nun ziemlich viele Shelter und auch ziemlich viele Feuerstellen. Ich weiß nicht, ob man es drauf anlegen sollte, dann noch wilde Feuerstellen zu errichten und eigene Shelter zu bauen, aber muss jeder selber wissen, ob das so gut ist, ob das so zuträglich ist für zukünftige Leute, die nachkommen und wie die Gebiete so genutzt werden und wie die Nutzungsfreigabe ist und so weiter und so fort. Hier fließt so ein kleiner Bach lang. Das Wasser würde ich nicht unbedingt trinken. Ich würde es auch nicht trinken, wenn ich es aufbereite, weil man weiß nie, was da noch so alles drin hängt. Aber hier gibt es Wasserstellen. Da können wir unsere Wasseraufräte wieder befüllen. Das Schöne an dem Shelter hier ist jetzt, dass hier Feuerholz liegt. Und da werde ich mich auch ganz frech bedienen. Also nicht das Holz, was auf dem Shelter liegt, wobei das Laub ist so trocken. Ich werde wahrscheinlich mir was von dem Laub wegnehmen. Das könnte einen ganz guten Zunder abgeben, um das Feuer anzukriegen. Aber das Feuerholz, was hier auf der Feuerstelle drauf liegt, sieht ziemlich trocken aus. Wir waren uns nicht ganz sicher über die Feuerholzsituation. Deshalb haben wir ein bisschen Holz von zu Hause mitgebracht, damit wir das Feuer leichter ankriegen. Aber das wäre wahrscheinlich gar nicht notwendig gewesen. Egal, verheizen tun wir es so oder so. Jetzt mal in die andere Richtung laufen. Hier ist es sehr sumpfig, merke ich gerade. Aber
Hier liegt eventuell Treibholz. Dann noch so ein bisschen fündig geworden. Man muss ein bisschen gucken und dann treibt man was auf. Hier liegt auch noch ein bisschen mehr. Das heißt immer, man soll ja nicht das Holz vom Boden nehmen, weil das wäre zu feucht. Aber meine Erfahrung ist, dass das ganz oft einfach nicht stimmt. Weil das Holz nicht flächig auf dem Boden aufliegt, sondern nur an 3 Punkten und der Rest vom Holz ist trocken. Ich habe das in Schweden gemerkt auf der Insel. Wenn ich da irgendwas gefunden habe, dann war das meistens Holz vom Boden, was ich brennen konnte. Obwohl alles total nass war. Also die Regel hat sich bei mir irgendwie nicht so ganz bestätigt, dass man wirklich nur das nehmen sollte, was irgendwie in der Luft hängt oder so. Vielleicht war es auch Dummenglück einfach. Ja, wir haben viel zu viel Kaffee gesoffen. Ich gehe jetzt nochmal Nachschub holen und dabei fülle ich auch gleich das Wasser auf. Der Gendarme Steen, so nennt sich der Wanderweg, auf dem wir uns befinden, ist, glaube ich, 89 Kilometer lang insgesamt. Also eine schöne 4-Tagestour, 5-Tagestour, wenn man sich Zeit nimmt. Und die Landschaft ist echt schön, also der Wald hier ist wunderschön, ist ziemlich natürlich, wie das oftmals ja so ist bei ehemaligen Grenzregionen oder generell Grenzregionen, dass sie sehr naturbelassen sind. Man findet auch auf YouTube ein paar Videos von Leuten, die den Weg schon gelaufen sind. Schaut da vielleicht mal rein, wenn es euch interessiert. Ich kann mir gut vorstellen, dass ich den Weg auch irgendwann mal laufe. Ja, irgendwo hier sollte jetzt eigentlich eine Wasserstelle kommen, beziehungsweise ein Wasserpfosten, Brunnen auf der linken Seite. Auf dem Hinweg zum Geschäft habe ich ihn nicht gesehen, aber ich habe gerade noch mal auf die Karte geguckt und weiß jetzt, wo er sich befinden soll. Ich hoffe, der ist da auch und der funktioniert. Ansonsten muss ich in die andere Richtung weiterlaufen und da ist dann angeblich noch einer. Ich habe halt echt immer Tomaten auf den Augen. So, Kaffee bis zum Umfallen. 2,5 Liter Wasser, sogar einen Ticken mehr. Das sollte uns jetzt wirklich ausreichen bis morgen. Schöne Frau. Ich habe Kaffee und Wasser. Dann kann ja nichts mehr schief gehen. Gucken, ob du hier da alles ordentlich hinterlassen hast. An Holz verbrannt, an die Würstchen gegessen. Jawohl, meine Frau. So, Kaffee. Ja. In den Farben unserer Nationalmannschaft. Ich meine, in den Farben von der schottischen Nationalmannschaft. Das waren noch die Loser, oder? Hatten die nicht gestern gewonnen? Weiß ich nicht. Ihr dürft euch übrigens nicht wundern, wenn ich mit meiner Frau zusammen bin, dann schwätze mir Hessisch. Und dumm Zeug. Ich weiß gar nicht, ob man uns jetzt sieht, weil die hat keinen Frontmonitor. Tja. Muss ich mal von hinten gucken. Also dich sieht man. Das ist die Hauptsache. Na super. Muss ich gleich so beobachten vor. Ach, das vergeht. Wenn eine Weile da sitzt, dann merkt man das gar nicht mehr. Ob das jetzt besser ist oder nicht, das muss jeder für sich entscheiden.
Wir sagen Tschüss. Wir latschen jetzt zur Bushaltestelle und dann fahren wir erstmal nach Flensburg zurück und werden da noch ein bisschen die Stadt unsicher machen. Vielleicht noch was essen, Käffchen trinken und so. Und dann geht's zurück nach Hamburg. Macht's gut. Bis zum nächsten Video und abonnieren, wenn euch das gefallen hat. Ahoi!